Im Namen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unsere Hilfe steht im Namen des Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Guten Morgen und herzlich willkommen zum Gottesdienst am 5. Sonntag nach Epiphanias. Auch heute geht es wieder um besondere Umstände und ganz wunderbare Ereignisse, die Menschen dazu bringen, sich in Gottes Nachfolge zu stellen und seiner Berufung zu folgen. Es geht um die Frage, wen soll ich senden und einen unglaublichen Fischfang. Mehr dazu im Laufe dieses Gottesdienstes. Ich bin ganz besonders froh, dass heute Morgen Iris Schweiger, die Präsidentin unserer Kirchengemeinde, sich bereit erklärt hat, zusammen mit mir die Predigt zu gestalten. Und jetzt hören wir das erste Lied für heute, das Lied zur Jahreslosung 2022. Du bist anders. Danke an Linda und Tanja. Wir beten. Herr, mache mich zu einer Unruhestifterin. Wo Apathie herrscht, lass mich provozieren. Wo es Nachgiebigkeit gibt, lass mich Fragen aufwerfen. Wo Stille herrscht, möge ich
eine Stimme sein. Wo es zu viel Bequemlichkeit und zu wenig Aktion gibt, lass mich stören. Wo es verschlossene Türen und verschlossene Herzen gibt, gewähre die Bereitschaft zuzuhören. Wenn Gesetze diktieren und Schmerz übersehen wird, wenn die Tradition lauter spricht als die Not, gib, dass ich eher versuche, Gerechtigkeit zu üben, als darüber zu reden. Störe uns, o Herr, mit und für die Entfremdeten zu sein, die Unliebsamen ebenso zu lieben wie die Liebenswerten. Herr, mache uns zu Unruhestiftern. Amen. Jesajas Berufung zum Propheten. In dem Jahr, als König Usia starb, da sah ich den Herrn sitzen, auf einem hohen und erhabenen Thron, und sein Saum füllte den ganzen Tempel. Seraphim standen über ihm, ein jeder hatte 6 Flügel. Mit 2 deckten sie ihr Antlitz, mit 2 ihre Füße und mit 2 flogen sie. Und einer rief zum anderen und sprach: Heilig, heilig, heilig ist der Herr Zebaoth. Alle Lande sind seiner Ehre voll. Und die Schwellen bebten von der Stimme ihres Rufens, und das Haus ward voll Rauch. Da sprach ich: Weh mir, ich vergehe, denn ich bin unreiner Lippen und wohne unter einem Volk von unreinen Lippen. Denn ich habe den König, den Herrn Zebaoth, gesehen mit meinen eigenen Augen. Da flog einer der Seraphim zu mir und hatte eine glühende Kohle in der Hand, die er mit der Zange vom Altar nahm. Und er rührte meinen Mund an und sprach: Siehe, hiermit sind deine Lippen berührt, dass deine Schuld von dir genommen werde und deine Sünde gesühnt sei. Und ich hörte die Stimme des Herrn, wie er sprach: Wen soll ich senden? Wer will unser Bote sein? Ich aber sprach: Hier bin ich. Sende mich. Sende mich. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit uns allen. Amen. Du bist anders. So heißt das neue Lied zur Jahreslosung, das wir eben schon gehört haben von Linda und Tanja. Und ich denke mir, ja, das stimmt. Gott ist ganz anders. Und das sehen wir heute auch wieder in den Bibeltexten, die vorgeschlagen sind. Und ja, finde ich sehr spannend, wie das auch in die heutige Zeit so reinragt, wie Gott mir in der Begrenztheit meiner eigenen Kräfte und Sorgen entgegenkommt und ich daraus Kraft schöpfen kann, um mein Leben mit anderen zu gestalten. Ja, und dazu finde ich, passt diese Stelle aus dem Jesaja-Text so schön, den wir eben gehört haben. Es geht um die Berufung des Propheten durch Gott. Der Sprecher fragt sich: Warum ausgerechnet ich? Bin ich wirklich dazu berufen, Gottes Werk zu tun? Was kann Gott denn gerade mit mir anfangen? Sieht er denn nicht selbst, wie schlecht und unzurechenbar ich bin? Das Gefühl, das kenne ich auch ganz gut. Es gibt doch andere, die sind viel besser, viel begabter als ich, die haben viel mehr Power, so wie Iris. Und die Antwort Gottes, die wirkt dann doch recht drastisch, finde ich. Die glühenden Kohlen, die dem Sprecher auf die Zunge gelegt werden, die sind aber quasi symbolisch gemeint und ein Zeichen dafür, wie Gott uns heilt und befähigt, seinen Auftrag dann auch auszuführen.
So wie zum Beispiel auch bei den Jüngern an Pfingsten, wo diese Feuerzungen dann vom Himmel herabkommen und sie begaben, in ganz vielen Sprachen zu reden und in die Welt hinauszugehen, um Gottes gute Botschaft zu verkünden. Und so denke ich, Gott will uns auch trotz unserer Unzulänglichkeiten gerade gebrauchen und gibt uns dazu Kraft und Befähigung. Ich denke, da passt jetzt, glaube ich, unser Evangelium ganz gut hinein. Sag mal, ne? echt? Erzähl doch mal. Ja, also der Simon Petrus, der Jesus am Ende zu Füßen fällt und sagt, ich bin ein sündiger Mensch, Herr, geh weg von mir. Mir geht das auch so oft so. Ne? Dieses, Herr, was willst du eigentlich von mir, gerade von mir? Doch Jesus spricht dann genau in diese Angst des Petrus hinein und auch in seine Unzulänglichkeit, ne? Und sagt, fürchte dich nicht. Das ist schon mal richtig gut. Ne? Vielleicht sollten wir die Geschichte dann jetzt mal... Das macht Sinn, auf jeden Fall. Fangen wir doch einfach mal von vorne an. Gut, also, es begab sich aber, als sich die Menge zu ihm drängte, zu hören das Wort Gottes. Das Wort Gottes hören und die Menschen drängen sich um Jesus, ja. Da merke ich, dass ich mich selber gerade eigentlich auch sehr danach sehe, nach Menschen, mit Menschen zusammen zu sein, am besten in einer ganz großen Menge. Und dass sich auch bei uns in der Kirche die Leute wieder drängen, um Gottes Wort zu hören. Ja, und weißt du was, da habe ich total was Witziges zu erzählen. Das ist mir bisher wirklich im Traum noch nie eingefallen. Aber dieses Sehnen nach Menschen und gerade auch so nach einer großen Menge Menschen in der Kirche, die ist anscheinend irgendwann dann mal so groß geworden, dass ich wirklich nachts geträumt habe, so dieses, weißt du, kennst du dieses Crowdsurfen? So dass man sich so nach hinten reinfallen lässt in so eine Menschenmenge, so dass ich an die Vordertür rankommen konnte. Wow. Weißt du, so? Komm mal auf so eine Idee, ne? Das passiert ja nur im Traum. Ja, da haben wir auf jeden Fall noch eine Vision, auf die wir hinarbeiten können. Ne? So. Genau. Also es wäre schon richtig schön, wenn wir irgendwann mal wieder so eine rappelvolle Kirche haben könnten und diese Gemeinschaft, so einfach das mal zu teilen, auch mit Menschen, die vielleicht noch nie da gewesen sind. Ne? Ja, auf jeden Fall. Gucken wir mal, wie es bei Lukas weitergeht. Da steht jetzt, und er sah 2 Boote am Ufer liegen. Die Fischer aber waren ausgestiegen und wuschen ihre Netze. Da stieg er in eines der Boote, das Simon gehörte, und bat ihn, ein wenig vom Land wegzufahren. Und er setzte sich und leerte die Menge vom Boot aus. Weißt du was, dieser Text, der ist echt wirklich komplett für uns geschrieben. Besonders, wo wir doch jetzt auch wieder mal auf dieser Detour sind. Eigentlich hätten wir doch viel lieber so diesen Gottesdienst in unserem Kirchraum, am liebsten auch noch auf dem eigenen Platz, so da, wo ich immer sitze. Und so diese Nähe des Predigers zu hören, ne? Oder zu fühlen, nicht nur zu hören, sondern auch zu fühlen. Und wir machen jetzt aber auch alles wieder so komplett aus der Entfernung. Ne? Jesus sitzt da irgendwo in einem Boot, die Predigerin, die sitzt irgendwo da zu Hause oder was. Und ja, das ist schon ein ungewohnter Platz und trotzdem, die Predigt kommt an. Ne? Ja, und nicht so schlecht, denn über das Wasser wird der Schall auch ganz gut übertragen zum Beispiel. Das habe ich rausgefunden in meiner Recherche über den Bibeltext. Also Jesus hatte da wirklich auch ganz praktische Beweggründe, das so zu machen. Ja, und als er aufgehört hatte zu reden, da sprach er zu Simon, fahre hinaus, wo es tief ist, und werft eure Netze zum Fang aus. Und Simon antwortete und sprach, Meister, wir haben die ganze Nacht gearbeitet und nichts gefangen. Aber auf dein Wort hin will ich die Netze auswerfen. Und ich finde das schon wirklich bewundernswert. Also obwohl die ganze Nacht da schon unterwegs waren und jetzt vielleicht auch mal langsam eher lieber ins Bett wollten oder sich mal irgendwie ein bisschen ausruhen, kommt er dann doch dazu zu sagen, nee, alles klar, wir versuchen das jetzt einfach mal anders. Und ich denke, so geht es uns in den letzten 2 Jahren auch, dass wir eigentlich konstant immer herausgefordert waren, Dinge anders zu tun, als wir das gewohnt waren, vielleicht auch anders, als wir denken, dass es gut ist oder dass wir es können. Und es ist aber auch wirklich cool zu sehen, was dabei alles herumkommt. Also dass irgendwie diese Detour oder diese anderen Umstände auch dazu führen, dass wir vielleicht Menschen kennenlernen, die wir sonst gar nicht kennengelernt hätten, dass Leute auch aufmerksam werden durch uns und auf uns sozusagen, auch durch zum Beispiel die Weiten des Internets. Und ja, so habe ich das Gefühl, in der Martin-Luther-Kirchengemeinde sind schon viele Menschen auch gut dabei, dieses Vertrauensvolle auf dein Wort hinher zu wagen und auch aufzubrechen.
was anderes zu wagen. Und ich muss halt dabei auch denken an die junge Koordinatorin, die jetzt bei uns seit neuestem bei Boats and Blessings auch an der Reihe ist und das alles mega gut managt und schon in die Nachbarschaft sich da eingeruft und Netze aufspinnt. Die hat auch gesagt, ich hatte nie was mit Kirche am Hut und ich habe euch kennengelernt und ich finde das so toll, was ihr hier macht. Und die hat sich einfach begeistern, motivieren lassen und das ist toll. Die sitzt jetzt bei uns in der Bibelstunde und lernt mal, was eigentlich so dahinter steckt. So, das ist richtig toll. Macht mit, ne? Mhm. Da frage ich mich dann schon fast, waren wir vielleicht so als Martin-Luther-Kirche dann auch in der Nacht die ganze Zeit am Fischen? Wir haben zwar immer gehört auf Jesus, geht und macht und haben es probiert auf unsere Weise, so wie wir das wussten, aber jetzt hören wir nochmal wieder auf Jesus. Der sagt, Mensch, probiert doch nochmal anders. Und irgendwie kommt jetzt so Bewegung ins Spiel, oder? Ja, so habe ich das Gefühl, weil wir die Netze halt nicht nur am Sonntag auswerfen, sondern auch unter der Woche und gucken, was da so anlandet. Was am Lakeshore so passiert, ne? Ja. Und bei Lukas geht es jetzt so weiter. Als sie das taten, fingen sie eine große Menge Fische und ihre Netze begannen zu reißen. Und sie winkten ihren Gefährten, die im anderen Boot waren, sie sollten kommen, um ihnen ziehen helfen. Und sie kamen und füllten beide Boote so voll, dass sie fast sanken. Und da muss ich jetzt so in Bezug auf zum Beispiel diese Boats and Blessings Arbeit, die ich jetzt auch in den letzten Wochen noch mal ein bisschen intensiver mitbekommen habe, auch sagen, das Gefühl, dass vielleicht auch, dass man gar nicht immer weiß, was man sich da eigentlich alles so einfängt und dass es vielleicht auch Bedürfnisse sind, Notsituationen, die dann über das, was wir als Team oder auch als Gemeinde jetzt erstmal so stemmen können, hinausgeht. Das kenne ich jetzt schon auch, dass man da an seine Grenzen kommt und denkt, okay, wie machen wir das jetzt? Wie können wir da jetzt trotzdem helfen und gut auf uns selber achten? Und deswegen finde ich das so schön, dass dieses andere Boot da dann ins Spiel kommt, dass sofort auch andere Leute dazugerufen werden. Und ich finde, das ist bei uns auch ganz wichtig, dass wir in der Gemeinde immer wieder schauen, wenn wir irgendwo selber nicht weiterkommen, so okay, wen gibt es noch, wen kann man fragen, wer weiß was, wer kann was. Und auch in der Nachbarschaft nochmal zu gucken, welche Organisationen sind da schon an einem ähnlichen Thema dran, sich zu vernetzen und auch die Kräfte dann zu bündeln, damit dann der Fang auch wirklich an Land gezogen kann. Ja, auf jeden Fall. Ja, das ist ein guter Gedanke. Ja. Lass uns mal gucken, wie geht es dann noch weiter. Nachdem dann der Fang eingeholt ist, fällt Simon Petrus zu Jesus Füßen. Ah ja, das ist jetzt diese Stelle. Und spricht, Herr, geh weg von mir. Ich bin ein sündiger Mensch. Denn ein Schrecken hatte ihn erfasst und alle, die mit ihm waren, über diesen Fang, den sie miteinander getan hatten. Ebenso auch Jakobus und Johannes, die Söhne des Zebedäus, Simons Gefährten. Und hier sagt jetzt Jesus diesen ganz berühmten Satz, ne? Fürchte dich nicht, von nun an wirst du Menschen fangen. Und Petrus und seine Freunde lassen daraufhin alles stehen und liegen und folgen Jesus. Ja, und ich glaube, das ist auch so die zentrale Botschaft, die diesem Text zugrunde liegt, dieses Abschlussbild mit der Aufforderung Jesu, die Menschen zu fangen. Das galt nicht nur für Simon Petrus und seine Freunde, sondern das gilt für uns heute noch genauso, weil wir ja der Überzeugung sind, dass das eine gute Botschaft ist, die lebendig macht und die am Leben hält und die auch wirklich unters Volk kommen muss. Ja. Damit sich dann auch alle an Gottes Mission der Erlösung für alle Welt beteiligen können. Ja. Und ich denke auch, also für die meisten von uns heißt das natürlich nicht, okay, ich lasse jetzt alle stehen und liegen. Ne? Also mein das Beruf kann ist, mal sein, aber meistens guck doch mal so eine Pastorin an. Ne? Aber ich denke, es gibt für uns alle irgendwelche Möglichkeiten, uns zu beteiligen an diesem Gottesreich. Da, weißt du, jeder macht sowas und ich sehe das ja bei diesen Boats and Blessings nur zu gut. Der eine kocht Suppe, die können nicht austeilen, aber die bringen es vorbei und andere stehen dann da und teilen. Ne? Also das ist so ein, ja, wir haben da alle irgendwie so eine Berufung in uns und vielleicht müssen wir einfach mal ein bisschen genauer gucken. Ne? Ja, und die eine macht vielleicht den Altar schön am Sonntag und die anderen besuchen dann die Leute aus der Gemeinde, die vielleicht nicht mehr so mobil sind und zur Kirche kommen können. So gibt es ja viele verschiedene Felder auch, wo bei uns Leute aktiv sind und mitmischen. Ganz genau, ja. Genau, und ich finde so, das ist irgendwie die Quintessenz aus diesem Text von Jesaja heute, zusammen mit dem
mit dem Evangelium, dass diese Mission Jesu, die wartet einfach nicht darauf, dass wir bereit sind. Und auch wenn wir selbst vielleicht gerade denken, vielleicht muss ich doch noch mal einen Workshop besuchen oder bin ich jetzt doch noch nicht ganz so weit. Also Gott traut uns schon eine Menge zu und der braucht uns auch, damit diese Mission auf Erden auch Hand und Fuß und Gesicht gewinnen kann, sozusagen. Und dass wir eigentlich trotz unserer Schwäche, unseres eigenen Gefühls vielleicht auch manchmal von Versagen oder unserer Zweifel inmitten unseres geschäftigen, komplizierten und ja, alltäglichen Lebens, dass wir gefordert sind und dass Gott uns aber auch Kraft gibt und uns unterstützt dabei. Denn da, wo Gott den im Jesaja fragt im Text, wen soll ich denn senden? Und Jesaja sagt dann am Ende, okay, ich mach's. Das finde ich ist so diese eine Seite und die andere Seite ist dann dieses fürchte dich nicht in dem Evangeliumstext. Das braucht es irgendwie beides. Einerseits auch den Willen und die Kraft auch zu sagen, okay, ich probiere das jetzt, ich traue mir das auch selber ein bisschen zu und dann diese göttliche Unterstützung und diese Zusage, ne? Du schaffst das schon. Du schaffst das schon. Und ich bin auch mit dabei. Und so denke ich, dass er durch uns weiterarbeitet an seinem Reich und dass er uns und andere auffängt in diesem riesen Netz seiner Barmherzigkeit und seiner Liebe und dass wir es auch ihm getrost überlassen können, wie diese Mission am Ende ausgeht. Ja, und das gibt dann jetzt auch nochmal wieder ganz viel Mut auf dieser Detour, ne? Also wie oft fragt man sich und dann kommt jetzt dieses Wort, fürchte dich nicht, mach mal, ich bin bei dir, ich halte dich, nicht alles ist perfekt, aber ich halte dich. Ne? Und dann kann man sagen, okay, nächste Woche, da treffen wir uns mal und wir machen einen Spaziergang und wir beten über unsere Nachbarschaft gemeinsam. Haben wir noch nie gemacht, wir probieren das jetzt einfach mal. Ne? Und dann wieder diese Hoffnung, im März treffen wir uns wieder. Und dann können wir die Türen aufmachen. Wie schön ist das denn? Ne? Also das sind so Dinge, ja, und anschließend essen wir dann noch schön Suppe zusammen. Es gibt Dinge, auf die man sich wunderbar freuen kann, auch wenn alles irgendwie auf dieser Detour ganz anders ist. Ne? Auf jeden Fall. Fürchte dich nicht. Fürchte dich nicht. Und wir können darauf vertrauen, dass es wirklich Gottes Plan ist, dass unsere Netze immer wieder so richtig, richtig voll werden. Amen. Amen. Fürbitte. Der Geist des Herrn ist in Fülle über uns ausgegossen. So werden wir ermutigt, für die Kirche, die Welt und alles, was Gott geschaffen hat, zu beten. Du bist heilig, du bringst Heil, bis die Fülle wir ein Teil der Geschichte, die du webst. Gott, wir danken dir, du lebst.
Rüste deine Kirche aus, um die gute Nachricht zu verkünden, die wir empfangen haben, die Vergebung und Gnade, die uns durch Jesus Christus zuteil geworden ist. Sende uns aus, die Hoffnung auf deine Erlösung mit einer wartenden Welt zu teilen. Heilig bist du, o Gottes der Herrscharen, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Offenbare deine Herrlichkeit in feurigen Sonnenuntergängen und in tiefblauen Dämmerungen. Lehre uns, dich in der Schönheit unserer natürlichen Welt zu erkennen. Halleluja, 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 Halleluja für dich. Erweiche die Herzen der Regierenden, damit sie die Bedürfnisse ihres Volkes wahrnehmen und sich um sie kümmern. Beseitige die Korruption und den Drang zur Gewalt. Beschütze die Ersthelfer und das Militär, die ihr Leben im Dienst an anderen riskieren. Deine unerschütterliche Liebe währt ewig. Verlasse nicht diejenigen, die bei dir Hoffnung und Heilung suchen. Segne Ärzte, Krankenschwestern, Sozialarbeiter, Therapeuten und alle Pfleger. Nimm dich derer an, die Angst haben, krank sind oder Schmerzen haben. Du bist heilig, du bist heilig, du bist heilig, alle Welt schaue auf dich. Die Jünger erhielten Hilfe von anderen, als sie einen reichlichen Fischfang einbrachten. So stärke auch die Partnerschaften dieser Gemeinde mit Organisationen und Diensten der Gemeinschaft, vor allem der Lamb Community Health Organization und unsere Nachbargemeinde St. Margaret. Vervielfältige unsere gemeinsamen Bemühungen und bringe Freude in unsere Beziehungen. Wir danken für unsere Vorfahren im Glauben, die mutig auf deinen Ruf geantwortet haben. Gib uns durch ihr Beispiel Mut, im Glauben zu leben und deine Barmherzigkeit zu verkünden bis zu dem Tag, an dem du uns zu deiner Herrlichkeit sammelst. Auch beten wir besonders für unsere Gemeindemitglieder, die in dieser Woche Geburtstag hatten. Das ist James, Rita, Inge und Hannelore. Segne sie nach dem Reichtum deiner Gnade in ihrem neuen Lebensjahr. Du bist heilig, du bist heilig, du bist heilig, alle Welt schaue auf dich, Halleluja, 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 Halleluja für dich. Weil wir so große Hoffnung auf deine Verheißungen haben, Gott, lassen wir alle unsere Gebete einmünden in die Worte, die Jesus Christus, unser Erlöser, uns gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und so geht nun in die neue Woche unter dem Segen unseres Gottes. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse das Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe das Angesicht auf dich und schenke dir Frieden. Amen.